Ja, 1a Nebensache, wahre Gefühle, fuck dass ich nicht lache, mich packt die blanke Wut ich bretter in meiner Karre, durch die Nacht das tut gut, ich greif nach meiner Knarre, doch dazu fehlt mir der Mut, so was machen auch nur Lachen. Pure Enttäuschung hast du in mir hervorgerufen, ich will keinen Sinn mehr sehen, oder in deinen Worten suchen, ich kann nichts mehr verstehen, ich glaub ich muss mir Urlaub buchen, ich will ans Meer fliegen, und nach mir selbst suchen, einfach weit, weit weg von allem, von den Dingen ohne Sinn, die nach und nach zerfallen. Du sagst das Ganze, es ist auch für dich nicht leicht, wir lügen und betrügen, willkommen in deinem Reich, für mich gibt es keine Erklärung, keine die so leicht passt, was du eiskalt, mit mir, abgezogen hast, ich komme mir jetzt vor, wie ein dummer Vollspast, hast du es genossen, oder hi, was sollte das, wolltest du mit mir, einfach nur, Zeit verbringen, oder mich mit Füßen treten, meinem Leben den Sinn nehmen, der Schmerz wird lange, sehr lange noch präsent sein, meine Naivität wird irgendwann nochmal mein Grab sein, doch bis dahin, leb ich wieder weiter, in den Tag hinein. Du warst mein Mädchen, es war zu schön, um wahr zu sein, nun hasse ich dich, du Schlampe, hauste rein, so grausam kann, ja kann die Liebe sein, Estefa NJ an.